Ich bin dankbar für deine Hilfe. Ein kühner Schritt, Elfritz Lieblingsgräven zu verhaften. Dieser sogenannte Orden besteht aus nichts als teuflischem Abschaum. Abschaum, der sich in allen Bereichen deines Landes eingenistet hat. Sie sind gefährlich. Wie sagtest du noch, heißt du? Ich bin Eivor vom Rabenclan, die Geisel von Mercia, falls dir mein Name nichts sagt. Nun, Eivor, wenn unsere drei Kitze auf einem Ascheberg verglühen, sollten wir unsere Abscheu gegen Mercia wie alte Freunde bei einem Krug Ale bekräftigen. Ich fand dies an eine Tür genagelt. Die Feder führt Worte wie ein Messer. Ein Streitgespräch zur Erziehung? Giftige Absichten gekleidet in schöne Worte. Ich gehe der Sache nach. Elfritz glaubt, dass mindestens einer von ihnen tot ist. Bischof Elfritz war der Sachs. Verdammt! Halb Winkester trauert um diesen Nonnen-Grabscher. Der Galgen. Was weißt du über ihn? Ich bin sicher, er ist ein Greve. Nur wir verfügen über die Macht, ein Strafmaß festzulegen. Und der hier maßt sich an, im Namen der Gerechtigkeit zu handeln. Der Galgen ließ dich verhaften, also muss er ein Mann des Gesetzes sein. Greve Selwyn? Natürlich. Der Haderlumpf fungiert in Winkester als Hammer des Gesetzes. Er lässt Sünder aus geringstem Anlass öffentlich hinrichten. Könnte es kein anderer sein? Er ist es. Er ist der Einzige, der passt. Beende seine Schreckensherrschaft. Die Wege des Herrn sind unergründlich. Seinen Diener durch so ein furchtbares Feuer zu sich zu holen. Ich hoffe, er ist ein Müllsträckiger Schreck. Eine Zeit von der Pizze. Das ist unser Ding. Der Tömer ist unser Ding. Der Tömer ist unser Ding. Herruft am Wind. Der Tömer ist nicht ein Pass. Der Tömer ist eine Staf army, Stretchgegnose. Ich domin начал den Mah Gutes Volk von Winchester, öffnet eure Augen. Seht, wie Elfretts hochtrabende Ideale in diesem Oras menschlicher Unvollkommenheit versinken. Die Gefangenen, die heute vor euch stehen, leben nicht nach Elfretts Gesetzen. Sie stellen sich über sie. Sie suhlen sich im Dreck und folgen nur ihrer eigenen Verderbtheit. Hubert hat, völlig vernebelt vom Eil, unseren Bischof Elfretts verleumdet, den frommen Diener von Winchester. Sogar jetzt, wo er kalt in seinem Grabtuch liegt. Elfretts war kein Mann Gottes. Er wird für seine Sünden brennen. Dein Weib ist ein boshafter Besen, Hubert. Ist hier auch nur einer, der nicht von ihrem ranzigen Mäd gekostet hat. Wann bist du endlich fertig, Selwyn? Wenn du ganz Winchester hingerichtet hast? Winchester hat sein Urteil gesprochen, Hubert. Möge Gott deiner verdorbenen Seele gnädig sein. Er wird mit ihm nicht verleicht. In Winchester gibt es keine Freiheit mehr. Niemand ist vor seiner Klinge sicher. Elfret hat Fallen ausgelegt. Wer stiehlt, ist an unseren Tafeln nicht willkommen. Die Gesetze nicht verkehrt. Wer übertrittst Elfrids Gesetze? Die Verdammten müssen bestraft werden. Du bist ein Feind, Winchester. Ich hab ihn mit. Er tut die Lord's, B Singere excited. Jetzt kommt's zufrieden! Hasst dich, Herr hoybes! Schöpfen! Du entstellst die Gerechtigkeit. Du wagst es, des Königs Henker zu töten. Dein Werk hast du nicht in Elfrids Namen verrichtet. Du bist der Henker des Ordens. Du hast durch den Schleier gelinst und doch nichts erkannt. Elfrids Gesetze sind der Fiebertraum eines Sklaven. Er bietet Bettlern einen Platz an seiner Tafel, lässt die Schwachen die Starken verschlägen. Wer sollte über das Schicksal der vielen Verdorbenen urteilen, wenn nicht die wenigen Starken und Würdigen? Ihr sein Volk beschützen will, muss den eisernen Handschuh anlegen. Du trittst freien Menschen in den Rücken, nicht jenen, die es verdienen. Der Orden verurteilt alle Menschen zum Leiden. Denn sie alle sind nur ein Schatten der Perfektion, die wir sein sollten. Die Perfektion der Ältesten. Du bist nur ein Mensch, Gabe. Ein toter Ast, sterbender Baum. Mal sehen, was gut wird über die Federn der Fahrt. Der Erzlager ist nicht in den Kiel vorkommen. Das Erschäge hat sich vor, wenn die für die Sterben nicht mehr zerrwellen. Die Erschäge hat sich Kö домой. Die Erschäge durchgezogen werden. Das Erschäge wird sich nicht in die Gefäge von Erschäge vor. Der Erschäge wird sich nicht in den Kiel vorkommen. Der Erschäge hat sich in die Gefäge von Erschäge mit jetzt in der Krieg. Wenn über die Feder in Erfahrung bringen konnte. Die sind in der Nähe. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Und da ist die Axt, mit der ich Fliegen fangen wollte Du hast dich aus deinem Versteck gewagt Und du hast meine Stadt ins Chaos gestürzt Ich hatte gehofft, du würdest den Lehren deiner feinsinnigeren Götter folgen Unsere Götter sind nicht feinsinnig Wenn der Galgen tot ist, ist das vielleicht Grund zu vorsichtigem Optimismus? Ich habe mich nur an die Vereinbarung gehalten Wenn dir deine Krone zur Last wird, nehme ich sie dir gerne ab Verzeiht meinen Ausbruch Gott hat mir ein Feuer ins Herz gepflanzt Doch die englische Sprache ist ein Instrument, das schon lange nur schiefe Töne spielt Wir alle wollen das Los unserer Völker verbessern, nicht wahr, Evo? Ihr genau wie wir Es bleibt noch die Feder Was wissen wir? In Westsexe herrscht ein schleichender Verfall der Bildung Wir genießen den Dienst weiser Männer Doch das Studium der Weisheit haben wir vernachlässigt Und das weiß die Feder zu nutzen Konntest du etwas über diese Schriften in Erfahrung bringen? In der Tat Die Feder ruft die Kinder von Winchester zu den Waffen Jetzt wissen wir, warum sich so viele in den Straßen rumtreiben Wild und ungebändigt Ich rede mit ihnen Mal sehen, wohin uns das führt Gut Komm zu mir in die Schenke, wenn du fertig bist Und versuch ihnen nicht allzu viel Angst einzujagen Wir Nordweger sind der Stoff, aus dem die Gruselgeschichten eurer Kinder sind Ich kann nichts versprechen Ich sehe dich, Kent Komm Selwyn, der böse Gräwe Ich habe gesehen, wie du ihn bestraft hast Er hat vielen wehgetan Ja Er hat meine Mutter zu Tode gequält Und ihren Glücksbringer gestohlen Hast du ihn gesehen? Auf ihm ist ein Baum eingraviert Er ist das Einzige, was mich an sie erinnert Tut mir leid Ich habe keinen Anhänger gefunden Hast du dann etwas Silber? Für meine Mühen Das hätte nicht denselben Wert, oder? Dreckiger Hund Möge Gott dich mit Beulen im Gesicht strafen Flinke kleine Maus Wirst du mich zur Feder führen Der Himmel wird den Rauf von Elfen Lass mich, du Ochse Ha los, du Bengel Er ist so mutig Wie ein kleiner König Du stiehlst Äpfel, hm? Äpfel reichen nicht, ich wachse Hast du vielleicht Hühnchen? Nein Aber vielleicht kannst du mir sagen, was du über die Feder weißt Die Feder? Gott bist du mutig Finde Elwyn und Wiegbert Die sehen hier alles Allmächtiger, ihr werdet ganz Windcaster in Brand stecken Ätschi, Batschi, Bob, Bein Mich kriegst du nicht Mein Gott Da würde ich lieber wieder Mist in Mölbrin schaufeln Ich beweise ihr meine Liebe Ich beweise ihr meine Liebe So mutig Wie ein kleiner König elf Du bist Du schon wieder Kümmer dich um deinen Kram Bist du Elwyn? Du schürst das Feuer wie die flammenden Jötner Äh, es brannte schon, als ich ankam Wirklich An heißen Tagen passiert das eben Und? Oh Wiegbert Du dummes Mondkalb Drück ihn raus, Elwyn Wir wissen, dass dein kleiner Schatten ihn gestohlen hat Was gibt's da zu glotzen? Ich bin nicht sicher Sieht aus, als hätte sich ein altes Weib Mit ihren hässlichsten Ferkeln im Dreck gewälzt Ein Schwein in nem Kleid vielleicht Verlust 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 Das ist der Feder, der Feder. Ha! Geschieht Ihnen recht. Du hast ein Händchen für Ärger. Und ich wende mich aus allem raus wie ein Aal. Warum folgst du mir? Ich suche die Feder, also frage ich euch, seine kleinen Handlanger. Wir? Handlanger der Feder? Du weißt gar nichts. Ist das so? Ich bin unschuldig wie ein Lamm. Das waren die Leute der Feder und du hast sie umgebracht. Ich würde nicht gern mit dir tauschen. Dann verdankst du mir wohl dein Leben? Er ist mutig und stark. Vielleicht kann er uns helfen. Ihr arbeitet also nicht für die Feder? Wir stehlen, um zu überleben und der Feder zu entgehen. Aber du weißt, wo ich ihn finden kann. Die kriechen aus der Kloake wie die Ratten. Na los, gib ihm, was du gestohlen hast. Vielleicht kann er uns retten. Viel Glück, Dana. Lass dich nicht verstümmeln oder so. ה Wissen Wissen Wunsich codes Was ist das? Ich sollte nach kleinen Fallenausschau halten. Ich mag schöne Sachen. Aber Magister Barter wird heiraten und dann bitte mich aus diesem Loch rausholen. Alle sind tot. Deshalb muss ich auf der Straße leben. Ich habe heute gar nichts bekommen. Es gibt nie genug zu essen. Ich habe immer Hunger. Ich habe noch keine Säge auf dem Weg. Ich habe hier noch eine Säge auf dem Weg. Aber es ist ein Winkler. Ich habe jetzt eine Säge auf dem Weg. In der Suche sind wir vielleicht siehst. Aber ich habe noch eine Säge auf dem Weg. Da ist er! Dummer, dummer Däne Weiß nicht, dass er eine Frau sucht Na, na, Elvin Nicht alle können so gewitzt sein Wie du und ich Die meisten sind einfacher gestrickt Und sehen uns als das schwache Geschlecht Eine Stute, die Unschuldige jagt Und du wagst es von Stärke zu sprechen Wie wenig du weißt Schützt eure Herrin Oh, scheiße Gut, stopp Jetzt haben sie dich Du entkommst mir nicht Nein, etwas hierfach Das ist nicht gut Das ist nicht gut Das ist nicht gut Ha, ha, ha Ha, ha Ha, ha Ha, ha Ha, ha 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 Komm, Kind Erzähl mir, was du erfahren hast Und Mutter wird dich belohnen Feigling Du lässt Kinder für den Orden spähen und stehlen Um sie zu formen Gib mir ein Kind vor dem siebten Jahr Und ich gebe dir einen Namen Oder eine Frau Doch was nützen Buchstaben, wenn ein Kind seinen Namen nur in den Dreck ritzen kann? Was nützt einer Frau Weisheit, wenn sie nur am Herd steht? Ich habe Elvin so viel mehr beigebracht Sie vor einem unwürdigen Leben bewahrt Sie wird im Orden Erleuchtung finden So wie ich einst Könnte ich sie alle retten Doch das kannst du nicht Du hast zu viele verloren, um zu wenige zu retten Mein Orden ist der einzige Weg in die Zukunft Er kann unseren Durst nach Wissen stillen Wenn Elfriths Sklavenreligion erst besiegt ist Und was würdest du für unbegrenztes Wissen opfern? Ein unbezahlbares Geschenk Ein unbezahlbares Geschenk Wir könnten es ablehnen Nicht ihre Unschuld Schöne Sie werden gut Schöne Gutes Geist Geist Wissen Wir werden auch nicht Noch rief Dann Geist Dann Steinen Gels Gottwin wollte mich bei einer Schenke in der Nähe treffen. Gott! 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 Oh! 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 Let's take this one down. Oh! Huh? Oh! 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 Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Geh dieselbe und wie der Bischöpfestorger. Ich mach das schon! Gott, ich werde das nicht. Oh, hallo! Ah, schön. Danach hab ich gesucht. Flug von dir aufzurüsten. Ich hoffe, wir sehen uns bald wieder. Ich muss los. Bis bald. Flug von dir aufzurüsten.